Hoffnung 1. In einem Hadith, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2459 zu finden ist, beschreibt der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, den Unterschied zwischen wahrer Hoffnung auf die Gnade Allahs des Erhabenen und Wunschdenken. Wahre Hoffnung besteht darin, dass man seine Seele kontrolliert, indem man den Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, vermeidet und aktiv darum kämpft, sich auf das Jenseits vorzubereiten. Der törichte Wunschdenker hingegen folgt seinen Wünschen und erwartet dann, dass Allah, der Erhabene, ihm vergibt und seine Wünsche erfüllt. Es ist wichtig, dass Muslime diese beiden Einstellungen nicht verwechseln, damit sie nicht als Wunschdenker leben und sterben, denn diese Person wird höchstwahrscheinlich weder in dieser noch in der nächsten Welt Erfolg haben. Wunschdenken ist wie ein Bauer, der es versäumt, das Land für die Bepflanzung vorzubereiten, es versäumt, Samen zu säen, das Land nicht zu bewässern und dann erwartet, eine riesige Ernte einzufahren. Das ist schlichte Dummheit und dieser Bauer wird höchstwahrscheinlich keinen Erfolg haben. Wahre Hoffnung hingegen ist wie ein Bauer, der das Land vorbereitet, Samen sät, das Land bewässert und dann hofft, dass Allah, der Erhabene, ihn mit einer riesigen Ernte segnen wird. Der entscheidende Unterschied besteht darin, dass derjenige, der wahre Hoffnung besitzt, aktiv danach strebt, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, indem er seine Gebote erfüllt, seine Verbote missachtet und seinem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentritt. Und wann immer sie einen Fehler machen, bereuen sie es aufrichtig. Der Wunschdenker hingegen wird nicht aktiv danach streben, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, sondern stattdessen seinen Wünschen folgen und weiterhin erwarten, dass Allah, der Erhabene, ihm vergibt und seine Wünsche erfüllt. Muslime müssen daher den entscheidenden Unterschied lernen, damit sie Wunschdenken aufgeben und stattdessen wahre Hoffnung auf Allah, den Erhabenen, entwickeln können, die in beiden Welten immer nur zu Gutem und Erfolg führt. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 7405 angedeutet. Eine besondere Art von Wunschdenken, die die Nationen der Vergangenheit und sogar die muslimische Nation beeinflusst hat, besteht darin, dass eine Person glaubt, sie könne die Gebote und Verbote Allahs, des Erhabenen, ignorieren, und am Tag des jüngsten Gerichts werde sich irgendwie jemand für sie einsetzen und sie vor der Hölle retten. Obwohl die Fürsprache des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, eine Tatsache ist und in vielen Hadithen, wie dem in Sunan ibn Majah Nummer 4308 besprochen wurde, werden trotz seiner Fürsprache einige Muslime, deren Strafe dadurch gemildert wird, dennoch in die Hölle kommen. Sogar ein einziger Moment in der Hölle ist wirklich unerträglich. Man sollte also das Wunschdenken aufgeben und stattdessen wahre Hoffnung annehmen, indem man sich praktisch um den Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, bemüht. Zifel überzeugt diejenigen, die nicht an den Tag des jüngsten Gerichts glauben, dass sie, selbst wenn er eintritt, an diesem Tag Frieden mit Allah, dem Erhabenen, schließen werden, indem sie behaupten, dass sie nicht so schlecht waren, da sie schwere Verbrechen wie Mord vermieden haben. Sie haben sich selbst davon überzeugt, dass ihre Bitten angenommen werden und sie ins Paradies geschickt werden, obwohl sie während ihres Lebens auf der Erde nicht an Allah, den Erhabenen, geglaubt haben. Das ist unglaublich dumm, da Allah, der Erhabene, die Person, die an ihn glaubte und versuchte, ihm zu gehorchen, nicht wie die Person behandeln wird, die nicht an ihn glaubte. Ein einziger Vers hat diese Art von Wunschdenken ausgelöscht. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 85. Und wer sich eine andere Religion als den Islam wünscht, von dem wird sie niemals angenommen, und er wird im Jenseits zu den Verlierern gehören. Schließlich sollte ein Muslim nicht dem Wunschdenken verfallen, dass er als Muslim eines Tages ins Paradies kommt, selbst wenn er aufgrund seiner Sünden vorher in die Hölle muss. Niemand hat die Garantie, diese Welt mit seinem Glauben zu verlassen. Wer aufhört, Allah, dem Erhabenen, aufrichtig zu gehorchen, ist in großer Gefahr, diese Welt ohne seinen Glauben zu verlassen. Es ist wichtig zu verstehen, dass der Glaube wie eine Pflanze ist, die durch den aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, genährt und gepflegt werden muss. Wenn die Pflanze des Glaubens vernachlässigt wird, kann sie durchaus sterben und man hat nichts mehr, was seinen Erfolg in beiden Welten sicherstellen könnte. Hoffnung 2. In einem langen göttlichen Hadith, der in Sahih Bukhari Nummer 7405 zu finden ist, rät Allah, der Erhabene,
dass er seine Diener entsprechend ihrer Wahrnehmung von ihm handeln und behandeln soll. Das heißt, wenn ein Muslim gute Gedanken hat und Gutes von Allah, dem Erhabenen, erwartet, wird er ihn im Gegenzug nicht enttäuschen. Ähnlich verhält es sich, wenn eine Person negative Gedanken über Allah, den Erhabenen, hegt, beispielsweise glaubt, dass ihr nicht vergeben wird, dann kann Allah, der Erhabene, entsprechend ihres Glaubens handeln. Es ist wichtig zu beachten, dass es einen großen Unterschied zwischen der wahren Hoffnung auf Allah, den Erhabenen, auf die sich dieser Hadith bezieht, und Wunschdenken gibt. Wunschdenken liegt vor, wenn man sich nicht darum bemüht, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, indem man seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, geduldig entgegentritt, wodurch man die Segnungen, die einem gewährt wurden, missbraucht und trotzdem erwartet, dass Allah, der Erhabene, einem vergibt und einem in beiden Welten Gnade gewährt. Das ist keine wahre Hoffnung, es ist bloß Wunschdenken. Das ist wie ein Bauer, der es versäumt, Samen zu säen, seine Felder nicht bewässert und trotzdem hofft, eine große Ernte einzufahren. Wahre Hoffnung liegt vor, wenn man sich bemüht, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, und wenn man einen Ausrutscher begeht, aufrichtig bereut und dann auf die Gnade und Vergebung Allahs, des Erhabenen, hofft. Das ist wie bei einem Bauern, der Samen pflanzt, seine Ernte gießt, sich Mühe gibt, die Ernte gesund zu erhalten und dann auf eine große Ernte hofft. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hat diese Erklärung in einem Hadith zusammengefasst, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2459 zu finden ist. Generell sollte ein Muslim während seines Lebens mehr Furcht vor Allah, dem Erhabenen, hegen, da sie Sünden vorbeugt, was besser ist als Hoffnung, die einen dazu inspiriert, vor allem rechtschaffene Taten zu vollbringen, die freiwilliger Natur sind. Doch in Zeiten der Krankheit und Schwierigkeiten und insbesondere in der Stunde des Todes sollte ein Muslim nichts anderes haben als Hoffnung auf die Gnade Allahs, des Erhabenen. Selbst wenn er sein Leben damit verbracht hat, ihm ungehorsam zu sein, da dies ausdrücklich vom heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 2877 befohlen wurde. Hoffnung 3. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. Ich dachte über etwas nach, was viele Menschen tun, nämlich Hoffnung in andere Menschen zu setzen. Das Problem mit dieser Einstellung ist, dass Menschen, da sie keine Engel sind, zwangsläufig Fehler machen und die Erwartungen und Hoffnungen anderer Menschen nicht erfüllen. Darüber hinaus werden sie sich mit der Zeit und dem Fortschritt jedes Menschen auf seinem eigenen Weg, der sich von dem aller anderen unterscheidet, mit ihren eigenen Dingen wie ihren Pflichten beschäftigen. Diese Veränderung führt oft dazu, dass sie die Menschen enttäuschen, die Hoffnung in sie setzen, auch wenn sie das nicht beabsichtigen. Hoffnung in Menschen zu setzen, die nicht perfekt sind, führt im Allgemeinen zu Enttäuschung. Ein häufiges Beispiel dafür, insbesondere in der asiatischen Gemeinschaft, ist, wenn Eltern Hoffnung in ihre Kinder setzen. Sie hoffen, dass ihre Kinder den Lebensweg wählen, den sie ihnen raten, und hoffen, dass ihre Kinder die Fürsorge für ihre Eltern zu ihrer obersten Priorität machen. Obwohl Kinder sich auf jeden Fall um ihre Eltern kümmern sollten, da dies ihre Pflicht ist, sollten Eltern ihre Hoffnung nicht in sie setzen, da dies oft zu Enttäuschung führen kann. Die Menschen sollten stattdessen ihre Pflichten gegenüber Allah, dem Erhabenen, und den Menschen erfüllen, wie Allah, der Erhabene, es ihnen befohlen hat, und dann ihre Hoffnung auf Allah, den Erhabenen, setzen. Ein Muslim sollte nie vergessen, dass die Quelle aller Hilfe Allah, der Erhabene, ist und die Schöpfung nur ein Mittel ist. Die Quelle kann ihnen auch ohne die Mittel helfen, die sie im Sinn haben, wenn er es so will. Aber die Mittel allein können ohne die Quelle nicht helfen. Wenn Muslime ihren Fokus und ihre Hoffnung auf die Mittel legen, werden sie enttäuscht sein. Aber wenn sie auf die Quelle setzen, kann sie nichts davon abhalten, die Unterstützung Allahs, des Erhabenen, zu erlangen. Daher ist es für Muslime wichtig, ihre Hoffnung auf das Richtige zu setzen. Diese muss durch Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, unterstützt werden. Dazu gehört, dass man seine Gebote befolgt, seine Verbote ignoriert und dem Schicksal mit Geduld entgegentritt. Dann werden sie in beiden Welten den Seelenfrieden und die Zufriedenheit finden, die sie sich wünschen. Hoffnung 4.
Ich habe vor einiger Zeit einen Zeitungsartikel gelesen, den ich kurz besprechen wollte. Darin wurde über die Beerdigung eines Muslims berichtet, der offen und beharrlich schwere Sünden begangen hatte. Obwohl es keinen Zweifel daran gibt, dass die Barmherzigkeit Allahs des Erhabenen unendlich ist und alle Sünden überwinden kann, wird das Aufgeben der Hoffnung auf die unendliche Barmherzigkeit Allahs des Erhabenen in Kapitel 12 Jusuf, Vers 87 als Unglaube definiert. Wahrlich, niemand verzweifelt an der Erlösung durch Allah, außer den ungläubigen Menschen. Dennoch ist es für Muslime äußerst wichtig, eine Tatsache zu verstehen. Es gibt keine Garantie dafür, dass ein Muslim diese Welt mit seinem Glauben verlässt. Das bedeutet, dass ein Muslim in Gefahr ist, als Nicht-Muslim zu sterben. Dies ist der größte Verlust. Wenn dies geschieht, braucht man kein Gelehrter zu sein, um zu bestimmen, wo diese Person im Jenseits sein wird. Dies kann passieren, wenn ein Muslim an Sünden festhält, insbesondere an schweren Sünden wie Alkoholkonsum und das Versäumnis, seine obligatorischen Gebete zu verrichten, und sein Ende erreicht, ohne seine Sünden aufrichtig zu bereuen. Aus diesem Grund müssen Muslime alle ihre Sünden aufrichtig bereuen und danach streben, alle ihre Pflichten zu erfüllen, da dies eine Aufgabe ist, die sie zweifellos erfüllen können. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 286. Allah verlangt von keiner Seele mehr, als ihre Fähigkeit es zulässt. Sie sollten sich nicht täuschen lassen und glauben, sie könnten auf die Gnade Allahs des Erhabenen hoffen. Denn wahre Hoffnung auf die Gnade Allahs des Erhabenen wird durch Gehorsam gegenüber Allah dem Erhabenen durch Taten unterstützt. Dazu gehört, seine Gebote zu befolgen, seine Verbote zu missachten und dem Schicksal mit Geduld gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu begegnen. Dies nicht zu tun und dann auf die Gnade und Vergebung Allahs des Erhabenen zu hoffen, ist keine Hoffnung auf seine Gnade, sondern bloßes Wunschdenken, das im Islam keinerlei Gewicht oder Bedeutung hat. Hiervor hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2459 deutlich gewarnt. Hoffnung 5. Ich hatte einen Gedanken, den ich teilen wollte. In dieser Welt hegt ein Mensch viele verschiedene Hoffnungen und viele verschiedene Ängste. Daher nutzen die Menschen die ihnen gewährten Mittel, um ihre Hoffnungen zu erfüllen und ihre Ängste zu vermeiden. Aber das Seltsame ist, dass diese Ängste und Hoffnungen am Tag des jüngsten Gerichts verschwinden werden und niemand einen zweiten Gedanken an sie verschwendet, außer an die einzige Angst vor der Hölle und die Hoffnung auf das Paradies. Diese Realität haben die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, verstanden, und sie war ein Hauptgrund, warum sie so lebten, wie sie es taten. Sie wussten, dass alle weltlichen Ängste und Hoffnungen am Tag des jüngsten Gerichts auf nur eine Angst und eine Hoffnung reduziert werden, und deshalb machten sie ihre Hoffnungen und Ängste zu einer einzigen Hoffnung und einer einzigen Angst, während sie noch auf der Erde lebten. Dies stellte sicher, dass sie die ihnen gewährten weltlichen Segnungen und Mittel nutzten, um ihre einzige Hoffnung auf das Paradies zu erfüllen und ihrer einzigen Angst vor der Hölle zu entkommen. Dies ermöglichte ihnen, in dieser Welt und in der nächsten Frieden zu finden. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, während er gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben führen lassen. Und wir werden ihnen gewiss ihren Lohn im Jenseits entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Dies bedeutet nicht, dass man nichts anderes als das Paradies und die Hölle fürchten oder erhoffen sollte. Diese Diskussion bedeutet, dass alle Dinge, die man in dieser Welt fürchtet und auf die man hofft, in der einzigen Angst vor der Hölle und der Hoffnung auf das Paradies verwurzelt sein müssen. Mit anderen Worten, alle Ängste und Hoffnungen müssen direkt mit der einzigen Angst vor der Hölle und der einzigen Hoffnung auf das Paradies verbunden sein. Alle anderen Ängste und Hoffnungen sollten verworfen werden, da sie in dieser Welt unwichtig sind, auch wenn dies für eine Person nicht offensichtlich ist, da sie am Tag des jüngsten Gerichts unwichtig sein werden. Sich auf diese Weise zu verhalten, wird den Komfort und den Frieden in dieser Welt erhöhen und sicherstellen, dass man angemessen darauf vorbereitet ist, seiner einzigen Angst vor der Hölle zu entkommen und seine einzige Hoffnung auf das Paradies im Jenseits zu erlangen.
Oltre 400 e-book, audiolibri, infografische podcast e-blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shakepot.com.